Ich habe da mal was vorbereitet. Nämlich hat mir die Firma Ugreen ein NAS zugeschickt. Ich hole das mal hier rein. Das ist ein bisschen schwer. Sehr schwer. Das ist hier dieses Gerät. Mal sehen, mit 4 Bays. 4 Bays mit 3,5 Zoll Festplatten und diversen anderen Dingen. Ich stelle das mir hier zur Seite. Es ist sehr schwer. Dieses drehende Blech, das vergisst man ein bisschen, wenn man zu viel mit SSDs rumgetan hat. Es ist schon auch echt schwer. Die haben mir dieses Gerät mal zur Verfügung gestellt und das ist ganz interessant. Ich habe ja eine lange Historie mit NAS-Geräten und bin immer von diesen NAS-Geräten irgendwie enttäuscht worden. Und das macht hier aber einen ganz guten Eindruck. Das ist nämlich auf x86-Basis, da ist ein Pentium Gold drin. Wir lernen heute, es gibt eine Produktreihe von Intel, die heißt Pentium Gold. What? Das wusste ich nicht. Und das ist im Unterschied zu vielen anderen NAS-Geräten, die ich bisher hatte, ist das eine schnelle CPU, was wichtig sein kann, wenn du auf diesem NAS noch andere Sachen machen möchtest, außer nur den reinen NAS-Betrieb. Das ist nämlich ein 5-Kern mit 6 Threads, einmal Performance und 4-mal Efficiency und hat auch Support für die Video-Encode. Also hier QuickSync ist drin, wenn du damit irgendwie Video neu encodieren möchtest, was du ja vielleicht für deinen Media-Server haben möchtest, dann geht es damit auch. Ich habe hier das Modell mit 4 Bays. Das gibt es aber auch noch in 2 Bay, 4 Bay, 6 Bay und 8 Bay. Und entsprechend die Preise. Also da gibt es noch kleine Unterschiede im Ausbau so. Es gibt eine Plus-Version, die hat dann die größere CPU und einen 10 Gigabit Port extra. Aber ansonsten sind die so alle in diesem Bereich. Und die Preise, die gehen so vom 2 Bay jetzt aktuell 300 € mehr oder weniger. Das 4 Bay kostet ungefähr 600 und das 8 Bay kostet dann ungefähr 1300. Das kommt hier mit 8 GB RAM vorausgestattet, kannst du aber erweitern. Du kannst einfach unten den Deckel aufmachen, da ist eine Klappe und da kannst du nochmal extra RAM reinstecken, wenn du das erweitern möchtest, weil du auf dem Ding zum Beispiel irgendwelche Docker-Geschichten oder virtuelle Maschinen laufen lassen möchtest. Ja? Weil es ist einfach ein PC. Das ist eigentlich nur ein PC. Das heißt, es ist auch nicht irgendwie abgefahrener RAM, sondern halbwegs normaler RAM? Ganz normaler RAM, ganz normale. Unten drin hast du auch nochmal 2 Slots extra offen für M2 SSDs, die du dort reinstecken kannst. Ach, okay, wild. Ja, und eine dritte SSD ist drin, da läuft das eigene Betriebssystem von denen drauf. Das heißt UGOS, ja, für Ugreen OS. Und das ist deren System. Die sind jetzt relativ neu auf dem Markt. Die haben diese Reihe von NAS-Systemen mit einem Kickstarter gestartet. Auch schon die ganze Palette haben sie damals gestartet und haben dieses Ding da rausgebracht. Das heißt, die Software ist noch relativ neu. Die Software, die kriegt ihre Updates, die unterstützt noch nicht alles, was jetzt andere Systeme unterstützen, aber die sind auf dem Weg. Also die meisten wichtigen Sachen sind jetzt so erledigt, aber die ganz feinen Feinheiten sind noch nicht ganz fertig. Was aber funktioniert ist, du steckst da deine Platten rein und läufst dann durch so einen Assistenten durch, die haben so eine Web-Oberfläche, die so ein bisschen aussieht wie das eigene Betriebssystem. Und kannst dann sagen, ich habe hier meine Storage Pools und auf den Storage Pools mache ich dann Volumes und von den Volumes mache ich dann Shares. Und diese Shares kannst du dann über dein beliebiges SMB oder wie auch immer rausgeben. Du kannst User anlegen, du kannst den Usern Folder geben oder du gibst halt gescherte Shares für mehrere Teilnehmer dort raus. Hast dann deine Admin-User, deine User und so weiter. Das funktioniert alles. Genau, dann hast du maximale Kapazität von dem Ding, da kannst du jetzt 24er reinstecken. Also hast du 4x24 Terabyte. Ich habe jetzt hier 4x4 zum Beispiel drin und du kannst halt konfigurieren, welche Sorte RAID möchtest du haben. Hier JBOD, RAID 0, RAID 1, RAID 5, wie auch immer, sagt er dir auch, was empfiehlt er dir, was möchtest du jetzt dort haben. Und an System unten drunter verwenden sie halt das, was von Linux von Haus aus mitkommt, sprich ein Ext4 oder ein BetaFS kannst du direkt haben. ZFS haben sie nicht. Ja? Und er sagt ja auch hier mit BetaFS oder ButterFS kann man sich auch unterhalten, wie das Ding jetzt heißt. Kannst du halt, hast du ein bisschen mehr Möglichkeiten, kannst Snapshots fahren, hast Copy on Write und sowas. Bei Ext4 ist mehr abgehangen, ist dafür auch schneller, potenziell. Ich habe das mal ausprobiert hier mit mein Mac Mini Intel, der hat einen 10 Gigabit Port und der hat einen 10 Gigabit Port, dann kann man die einfach zusammenstecken, weil ich habe keinen 10 Gigabit Switch. Aber wenn man die einfach zusammensteckt, dann erscheint halt dieses NAS auf dem Intel Mini als 10 Gigabit Device und es hat noch einen zweiten Port mit 2,5 Gigabit und damit kann ich halt zu meinen anderen Macs über meinen Switch gehen und sowas. Und sie haben angeregt, zum Beispiel mal zu vergleichen, wie ist das denn, wenn ich jetzt ein Terabyte-File übers LAN dort reinschiebe oder wenn ich ein Terabyte-File in meine Cloud-Storage hochschiebe.
Haben sie aber nicht dran gedacht, dass wir in Deutschland sind und hier gibt es gar keine Terabyte Cloud Storage. Wo der Vergleich nee, es ist halt sauschnell, ja, und dadurch, dass die CPU da drin auch ganz anständig ist, wartest du auch bei den 10 Gigabit File-Transfers, so effektive Geschwindigkeit, die du im Schreiben bekommst, ist so im mittleren 3, 4, 5 Gigabit Bereich. Das liegt aber daran, dass ich hier keine SSD drin habe, die als Write-Puffer genutzt werden könnte. Es geht halt direkt auf die Platten und die sind ein bisschen langsamer. Also mit einem User kriegst du die 10 Gigabit nicht voll, aber mit mehreren Usern vermutlich, wenn die große Files schreiben würden, eventuell doch. Und auf jeden Fall, wenn du die SSD-Caches dort reingeben würdest. Was auch funktioniert bei dem Ding, du kannst es als Time Machine-Ziel angeben. Der meldet sich im System als mit Bonjour, als Server und du kannst dann im Mac einfach sagen, hier Time Machine dorthin mit folgendem Quota, so viel darfst du dorthin schieben, kann jeder User dann einstellen, hier so 1 Terabyte oder wie viel auch immer und dann macht der Time Machine die Backups hin, so wie das gehört. Ist es erlaubt zu sagen, dass ich keine Time Machine Backups mache? Oder ja, das ist so wie Leo, der macht auch keine Time Machine Backups. Wenn du Features haben wolltest von deinem Linux RAID Management, was das Web UI noch nicht unterstützt, kannst du dich auch auf dem Ding mit SSH einloggen und wenn du weißt, wie es geht, kannst du mit diesem MD-Admin-Tool auch deine RAID-Geschichten von Hand konfigurieren. Also wenn du irgendwas Spezielles brauchst oder so, kannst du auch von Hand an das Ding dran. Der große Vorteil ist auch gegenüber anderen RAID-Systemen, die ein proprietäres RAID-System verwenden, dass du, wenn was schief gehen sollte, wenn dieser PC da drin kaputt gehen sollte, dann nimmst du deine 4 Platten raus, tust die in irgendeinen PC mit 4 Slots und kannst an deinen Daten wieder dran, weil das normales Linux RAID ohne irgendwelche Extrawürste ist, was auch ganz hilfreich sein kann. So, wenn du da mit SSH dran gehst oder irgendwas, dann kannst du auch, mach deine Warranty nicht kaputt, bleibt die normale Warranty. Sie haben in ihrem Webinterface haben sie einiges an Apps eingebaut. Da haben sie Docker von Haus aus eingebaut und in Docker kannst du erstmal installieren, was du möchtest oder auch so ein paar vorangefertigte Sachen reinstecken. Jellyfin oder wenn du möchtest Plex oder Nextcloud oder Home Assistant kannst du alles auf dem Ding laufen lassen, weil es schon eine Linux-Büchse mit einem Intel-Stein drin ist. Über die Virtualisierung haben sie QEMU drin, kannst du halt dein Windows, dein Ubuntu, dein was auch immer du dort haben möchtest, reinstecken, das geht auch alles. So, wenn dir das alles nicht passt und du sagst jetzt, ich brauche unbedingt ZFS, mein Leben hängt ab davon, dass ich ein NAS mit ZFS habe. Normal, ne? Dann hängst du hier eine Tastatur dran und einen Monitor dran, hat auch hinten HDMI-Output, weil es ist einfach nur ein PC. Echt nicht blöd. Gehst du in das BIOS von dem Ding rein und machst dort den Watchdog aus. Der Watchdog, der guckt, ob da wirklich UTOS drauf läuft. Und dann sagst du, ich brauche jetzt hier ohne Watchdog, damit ich was anderes booten kann und bootest dir x-beliebiges Open-Source NAS-System deiner Wahl, was zum Beispiel ZFS spricht. Geht okay, auch. Das heißt, du hast dann quasi mehr oder weniger ein schönes Gehäuse mit Base. Mit 4 Base und mit 2 SSD-Base und mit einem PC drin, genau. So. Wenn du möchtest, kannst du dich über deren Wolke einloggen in das Ding. Du kannst aber natürlich auch sowas wie das nicht machen und dich über ein VPN deiner Wahl dort einloggen. Dann installierst du dein VPN in so einem Container und dann hast du halt deinen Tailscale oder was auch immer du benutzen möchtest auf dem Ding, um dich dort einzuloggen. Die haben eine iOS-App, die nicht verkehrt ist, die funktioniert, wo du dich auch lokal einloggen kannst, ohne deren Wolken-Account. Die haben sogar eine tvOS-App, wo du die Medieninhalte, die auf dem Ding liegen, abspielen kannst. Oh, interessant, okay. Ja. Genau, das kannst du dort alles machen, auch wenn du ein separates OS bootest, solange du die Finger von der SSD nimmst, wo das eingebaute Betriebssystem drauf liegt, macht es auch deine Garantie nicht kaputt. Dann kannst du einfach wieder deine anderes, wo auch immer du das dann installierst, entweder auf dem USB oder auf einer von den anderen SSDs, kannst du dein Third-Party-NAS-System installieren und dann das wieder rausziehen und dann ist auch deine Garantie wieder in Ordnung. Das sieht soweit ziemlich okay aus. Also das ist, wie gesagt, die Software ist noch nicht ganz fertig, die unterstützen noch nicht alles, was jetzt das drunterliegende Linux-RAID-System bereitstellt, aber so die Basics sind alle da. Und Wolkenintegration haben sie so ein bisschen was, wenn du da deinen Google Cloud-Account oder sowas dranhängen möchtest. Also es ist auf dem Weg. Es ist nicht so fertig wie jetzt ein System, das schon seit
15, 20 Jahren NAS bereitstellt. Aber es ist halt relativ vergleichsweise offen. Die Preise sind so ein bisschen unterhalb von den Konkurrenten angelegt, würde ich sagen. Also hier das 4-Bay, wie gesagt, jetzt so etwas unter 600 Euro. Und dann musst du halt die Platten dazu tun, was dir da dazu passt. Die haben auch so einen RAID-Rechner auf der Seite, wo du reinklicken kannst. Ich tue jetzt hier 4x24 rein und mit diesem RAID ist es dann so und mit diesem RAID-System ist es dann so. Und das sieht jetzt soweit ganz gut aus. Lautstärke ist, wie man sich das erwartet. 4 Platten machen halt ein bisschen Lärm, aber der Lüfter ist relativ relaxed. Stromverbrauch geben sie an mit Idle so in den 20er Watt und mit Betrieb um den 50er Watt so ungefähr. Und du hast auch noch, hinten hast du Konnektoren HDMI, USB 3.2, nochmal zweimal USB 2, einmal 10 Gigabit, einmal 2,5 Gigabit, einmal Strom und auf der Vorderseite hast du nochmal USB und eine SD-Karte. Also kannst du dir auch überlegen, wenn du so als Fotograf hingehst und dann Ingest direkt über die SD-Karte da reinschiebst und sowas machst. Sie haben auch einen lokalen AI-Dienst für die Fotos. Kannst du sagen, hier such mal Katzen und dann findet der Katzen und solche Sachen auf den Fotos, auch ohne in die Wolke zu gehen, weil der Stein da drin schnell genug ist, um Katzen zu erkennen und andere Dinge. Und soweit sieht das ganz okay aus. Ja, ich hatte die jetzt nicht auf dem Schirm, wie gesagt, über einen Kickstarter gestartet und so insgesamt ist es jetzt ein neuer Kandidat in dieser NAS-Welt und durch diese Offenheit ist mir halt relativ, wegen der fehlenden Offenheit von den anderen Systemen bin ich immer auf die Nase gefallen. Ja, weil entweder die Firma pleite gegangen ist oder weil ich dann halt in dem System eingesperrt war und wenn ich auf ein anderes Gerät hätte wollen, hätte ich wieder eins von der gleichen Firma kaufen müssen. Ja. Bei dem hier ist es so, ich nehme einfach die Platten raus und stecke die in irgendeinen PC, boote da normales Linux drauf und dann ist da ein X4 RAID 5 drauf und das kann jede Linux-Kiste lesen. Ja, das ist ja gar nicht so blöd. Das ist gar nicht so blöde. Zum Beispiel, was noch fehlt, ist zum Beispiel Verschlüsselung und Kompression, was da irgendwie auch gehen würde auf Linux, aber das haben sie zum Beispiel hier noch nicht drin. Na, aber dürfte wahrscheinlich noch kommen, aber man soll nie Hardware kaufen auf der Versprechung von Software-Updates. Ja. Aber das, was jetzt da ist, deckt das alles schon relativ gut ab. Wenn man sich ein bisschen umguckt auf Reddit und auf YouTube, da sind viele Leute, die viele lustige Sachen mit dem Ding machen, weil es einfach nur ein Linux-PC ist mit Platten drin, was ja hilfreich sein kann. Ich hab ja dieses Problem, dass diese Sendungen, die wir hier machen, dann doch etwas größer werden und wir haben eine ganze Handvoll davon schon gemacht. Ja, ich erinnere mich. Und ich hätte so gerne einen Ort, wo alle Folgen leben könnten. Ja, und das versuche ich jetzt da mal wieder. Ich habe hier so eine Handvoll Platten, die ich da reinstecken kann. Und dann kann ich mal gucken, wie weit ich damit komme. Und dann kann ich natürlich auch, wenn ich jetzt meine vorhandenen, ich habe zum Beispiel hier so einen Satz von 14 TB Platten, die kann ich da mal reinstecken. Wenn ich die dann vollgespielt habe, was nicht so lange dauern dürfte, dann kann ich das natürlich auch wachsen und dann irgendwann 24er Platten mir zulegen und das sollte dann weiterlaufen. Und du kannst halt auch, sie haben eine Liste von kompatiblen Platten, die du reinstecken solltest. Aber alle anderen gehen wahrscheinlich auch. Kein Software-Dongle davor, zum Beispiel. Du kannst ja, es gibt das 8-Bay-Ding, macht bis zu 208 Terabyte. Das ist schon nicht so wenig, habe ich kurz nachgezählt. Okay. Ja, also schaue ich das mal an. Links sind in den Shownotes, beziehungsweise wenn ihr es jetzt auf YouTube seht, sind auch die Links zu den Dingern in der Videobeschreibung. Und vielen Dank an YouGreen, dass sie mir das Gerät mal zugeschickt haben. Gut,